Ja, schön, dass du dann wieder dabei bist. Ich wollte gerade los und wollte natürlich meine Kinder in die Schule bringen. Vorher wollte ich einen Kaffee trinken. Die Maschine hat mir keinen Kaffee rausgelassen. Die hat zwar gemalt, aber hat nicht gebrüht. Ja, und das ist einfach eine Kleinigkeit, also schon eine größere Geschichte, weil wir die Brüheinheit reinigen müssen. Aber wenn man natürlich noch in der gleichen Sekunde oder Minute einen Kaffee trinken will, kann man sich da ein bisschen abhelfen und das zeige ich dir heute. Zurzeit sehe ich es halt immer mal, dass schon viele Leute meine Videos schauen, aber nicht abonnieren. Ja, schwierig. So kannst du natürlich mich auch unterstützen, indem du mir ein Abo da lässt. Als erstes sieht man zum Beispiel, dass das Problem auf einen zukommen könnte, wenn ich jetzt hier auf Spülen drücke. Und jetzt kommt hier Kaffee raus, fast im Spülvorgang. So wie hier. Das heißt hier, dass die Maschine die Pads nicht auswirft in den Dressterbehälter rein, also zumindest nicht vollständig. Dann tut es auch bei der Brühgruppe, wenn die zurückfährt, tut die schon ganz schön knarren. So knarren und knatzen. Ja, das ist ein deutliches Indiz dafür, dass die Brühgruppe zu schwergängig ist. Ja. So, was hätten wir noch als Möglichkeit? Ich versuche mir jetzt den Kaffee rauszulassen. Dann gehen wir extra auf nur eine Tasse. Das ist da das zu lang. Er fährt jetzt hoch. So, und hier kommt der Kaffee sehr dünn raus. Also das ist fast Urin, aber kein Kaffee. Auf jeden Fall kann man da warmes Wasser trinken. Das ist letztendlich dasselbe Thema. So, das ist das Problem. Und das nächste Problem ist, das hat er jetzt hier nicht, das wird er aber bald machen, dass hier steht Kaffeemenge reduzieren. Ja, und wie man genau diese Geschichten kurzfristig wieder beheben kann, zeige ich dir jetzt hier nochmal. Gehe auf Ausschalten. So, man hört auch wieder dieses typische Krachen. Jetzt ziehe ich den Tank wieder raus. Und jetzt die Brühgruppe so schräg drin. Ich aufmache. So, die Brühgruppe klemmt jetzt an den Hebeln hier. Einmal hier und einmal da, weil wenn ich es jetzt aufmachen will, raustun möchte, stößt sie natürlich an, kriege ich sie nicht raus. So, jetzt versuche ich den, das ist natürlich wieder richtig schwer, den zurück und den hoch. Mal sehen, ob wir das hinkriegen. Geht. So, das ging. Das reicht aber immer noch nicht. So, jetzt nehme ich den langen und drücke den runter, dann hüpft er dann da rein. So, und jetzt kann man die Brühgruppe rausnehmen. So, und man sieht auch hier ganz gut, da oben liegt das Bett. Ja, und das darf normal nicht sein und deswegen, das Bett hat er jetzt nach hochgetan, ja, weil der Kolben war ja hier unten runtergefahren, weil das haben wir jetzt erst hochgedrückt. So, und deswegen funktioniert das nicht ganz, weil der frische Kaffee da oben gar nicht reinfallen kann und fällt dann hier an der Maschine vorbei und nach unten drin. Deswegen sieht das auch so da drin aus. So, jetzt mache ich den mal sauber. Lass doch mal schön heißes Wasser drüber laufen. So, und das ist das, was schwer geht. Dieses hier, ne? Das Drücken. Das ist schwer. Und jetzt spüle ich das einfach mal aus mit Wasser. So, und wenn jetzt, es funktioniert jetzt so, die Brühgruppe steht unten drin, so wie wir es gesehen haben, ja, und der Kolben ist quasi so. Jetzt wird der Kaffee gemahlen, wird hier reingemahlt, dann fährt die Brühgruppe hoch, oben ist dann dieser Brühkolben und die Brühgruppe fährt quasi in diesen Kolben rein und dann wird der Kaffee durchgebrüht, dann wird es gequetscht wegen dem Pad.
So, und hier kommt dann der Kaffee raus und geht dann von dort aus über die Schläuche, über eine Pumpe zur Tasse. Ja, und das ist einfach das ganze Ding gewesen. So, jetzt das war es jetzt schon, jetzt kannst du es einfach wieder einbauen. 40, 50.000 und dann hast du das gleiche Problem wieder. Es sei denn natürlich, du nimmst die Brühgrube auseinander, dann ist das weg. Da habe ich dir hier oben auch schon mal ein Video drüber gemacht. Klack. So, rein. So, jetzt schalte ich es wieder ein. Jetzt kommt es hier gleich schön sauber raus. Und so sollte es dann auch sein. Und ihr werdet jetzt hören beim Runterfahren, dass die nicht mehr so schlägt, so klackt. So. Achtung, jetzt fährt sie runter. Ganz anderes Geräusch als vorher. So, und jetzt kriege ich auch wieder einen vernünftigen Kaffee. Sehr große Stärke. Ja, entkalken muss er auch mal werden. Hier oben habe ich euch verlinkt, wie sie entkalkt wird. Ja, weil bei dem Typ wird noch nicht über den Kaffeeausgeber entkalkt, sondern noch hier. Das ist aber schlecht für den Brühkolben. Wie gesagt, einfach oben abchecken. Habe ich schon mehrere Videos drüber gemacht, auch wie man den Brühkolben reinigt. So, jetzt geht's los. So, man beachte jetzt die schöne Farbe, die jetzt hier rauskommt. Also du hast jetzt gesehen, dass das eigentlich eine schnelle Geschichte ist, dafür, dass er eben dieses Problem kurzzeitig hat. Einfach die Brühgrube reinigen und schon geht es wieder vorwärts. Das Einzige, was ein bisschen anstrengend ist, ist natürlich die Hebel umzulegen. Also wenn du nur einen Hebel anfasst, ist so gut wie kriegst du nicht rum, du musst schon mit beiden arbeiten. Also den einen nach unten, den langen nach unten drücken und den kurzen nach oben. Und dann, wenn der lange hinten rum ist, dann kannst du den restlichen Druck heben, dann funktioniert das auch. Aber wie gesagt, wir haben eben das Problem, dass oben der Kaffee drin ist und dann malt er zwar immer neuen Kaffee oben drauf, der fällt aber neben der Maschine runter und fällt eben unten rein, deswegen hast du da unten auch die Sacherei dann drin. Und das alte Pad, was schon aufgebrüht war, bleibt eben da drin, weil eben die Maschine über diese Anschläge, die da drin sind, einfach wegrutscht. Ja, also die brechen jetzt nicht weg, sondern wenn der Widerstand so groß ist, biegen die sich einfach weg. Da ist eine Feder dabei, da biegen die sich weg. Das ist ein Sicherheitsmechanismus, dass eben die Brühgrube nicht kaputt gehen kann. Ja, das soll es auch schon wieder gewesen sein. Es war ein kurzes Video und auch ein hilfreiches Video. Falls du neu auf meinem Kanal bist, würde ich mich natürlich gerne über ein Abo freuen und natürlich auch über einen Daumen nach oben. Ich hoffe, ich konnte dir mit dem Video helfen. Ich bedanke mich auf jeden Fall recht herzlich fürs Zuschauen. Wir sehen uns im nächsten Video. Ciao.